Mini Sendung, die heisst exakt "Sendung mit Pfiff" und die läuft jeden dritten Sonntag im Monat. Also in meiner Sendung geht es von Themen von A bis Z, also es hat keine Vorschreibungen. Ja. Also mich interessiert alles. Ich denke mir immer ein neues Thema aus, recherchiere darüber und dann gibt es eine Sendung darüber. Ich recherchiere auch im Internet, ja, oder auch in Büchern, mache ich mich irgendwo schlau, ja, bis ich alles weiss darüber, was ich wissen will. Was ist jetzt die Frage? Ah, ich lade nachher das Quiz ab und dann kannst du die Lösung sagen. Und dann könnt ihr das mit der DVD in Ruhe noch abmachen. Mhm. Also dann rufe ich sie zurück, das ist gut. Also auch ich tue in meiner Freizeit etwas anderes machen als Radio. Wie gesagt, einmal im Monat ist die Sendung und beansprucht nicht so viel Zeit, dass es für das andere nicht reichen würde. Ja, also ich wollte Radiomoderatorin werden, das weiss ich schon seit 3 Jahren. Und habe dann wirklich etwas gesucht, wo ich mich jetzt schon ein bisschen tätig machen kann in diesem Bereich. Radio ist für mich mein zweites Leben, wirklich eigentlich mein Traum, den ich jetzt schon ein bisschen ausüben kann. Also normalerweise nehme ich bei Kanal K nicht live aufnehmen. Ich gehe aber schön gemütlich am Sonntag ins Studio, nehme meine Sendung aufnehmen und habe Zeit, solange ich will eigentlich. Aber heute war es ein bisschen anders. Heute ist eben meine Live-Sendung wieder einmal und ich habe noch das Weihnachtsrätsel, das ich heute machen muss. Bin ich auch schön gemütlich dahergekommen, eine Stunde vorher. Aber jetzt ist es ein bisschen seich, weil ich habe die DVDs nicht gefunden, die Preise und weiss nicht, wie das Telefon geht. Und habe mich jetzt halt ein bisschen informieren bei ein paar Kollegen, die noch da sind. Aber ich hoffe, es läuft gut. Ja, in 20 Minuten bin ich schon dran und ich hoffe, es kommt gut. Ich bin nervös, ich kann nichts mehr sagen. Noch 2 Minuten. Kling, Glöckchen, klingelingeling, es weihnachtelt nicht nur draussen auf der Straße. Nein, auch hier im Studio zünden wir dann vielleicht noch das 4. Kerzchen an. Es ist exakt 5 Uhr, 4. Advent. Ihr hört exakt die Sendung mit Pfiff mit mir, der Jardena, am Mikrofon. Draussen ist der Schnee zwar schon weggeregnet, aber vielleicht haben wir nächste Woche noch Glück und es kommt so richtig schneien. Für all die, die heute ein bisschen am Päuseln sind vom Weihnachtsstress oder einfach einen gemütlichen Sonntagabend verbringen wollen, rate ich euch, dreht das Radio ein bisschen auf, holt einen feinen Punsch mit Güezi und liegt einfach ein bisschen hinterher. In der heutigen Stunde gibt es nicht viel zu denken. Einfach zulassen und geniessen ist das Motto. Nach dem ersten Song lassen wir los mit der Weihnachtsstimmung. So. Puh.